In diesem Video lernst du Tageszeiten besprechen, Ereignisse ordnen, Routinen beschreiben und Aktivitäten bewerten. Mein Wecker läutet jeden Morgen um 6:30 Uhr. Außer am Wochenende, da schlafe ich länger. Ich stehe auf und gehe in die Küche, um zu frühstücken. Ich esse meistens Cornflakes mit Milch. Dazu trinke ich Kaffee schwarz. Ohne Kaffee fällt es mir extrem schwer, aufzuwachen. Nach dem Frühstück verbringe ich etwa 20 Minuten im Badezimmer. Ich putze meine Zähne, dusche mich und ziehe mich an. Manchmal rasiere ich mich auch. Ich verlasse meine Wohnung spätestens um 8 Uhr. Die Busstation ist zum Glück gleich ums Eck. Die Fahrt zur Uni dauert ungefähr 20 Minuten. Um 9 Uhr beginnen die Vorlesungen. Danach bin ich meistens in der Bibliothek und lerne für Prüfungen. Das ist manchmal ziemlich langweilig und oft fehlt mir die Motivation. Dann, zwischen 12 und 12:30 Uhr, gehe ich in die Kantine. Das Essen in der Kantine ist günstig und schmeckt ganz gut. Meine Mittagspause dauert ungefähr eine halbe Stunde. Wenn ich nach der Mittagspause noch Zeit habe, gehe ich in den Park. Er ist gleich neben der Universität. Die frische Luft tut mir gut und ich fühle mich wieder besser. Danach habe ich noch 1 oder 2 Seminare. Vorher trinke ich oft noch schnell einen Kaffee. Manchmal treffe ich zufällig Freunde, wie zum Beispiel meine Mitbewohnerin. Sie studiert an der gleichen Universität. Dann vergesse ich oft auf die Zeit und verspäte mich. Meine Professoren sehen das überhaupt nicht gern. Ich bin meistens bis um 4 oder 5 Uhr an der Uni. Es kann manchmal auch später werden. Bevor ich nach Hause fahre, gehe ich noch einkaufen. Oder ich hole mir eine Pizza zum Mitnehmen. Dann muss ich abends nicht mehr kochen. Zu Hause lege ich mich gern auf mein Sofa und chatte mit Freunden. Manche meiner Freunde wollen, dass ich ins Fitnesscenter mitkomme. Aber dafür bin ich einfach zu bequem. Ich sehe lieber einen guten Film, als beim Training zu schwitzen. An den meisten Tagen bin ich vor 11 Uhr im Bett. Ich schlafe ungefähr 7 Stunden. Manchmal auch weniger, allerdings nur in Ausnahmefällen. Neil hat einen typischen Tag beschrieben. Es gibt nun Fragen dazu, damit ihr euch alles gut merkt. Außerdem gibt es neue Varianten, damit ihr, so wie Neil, euren Tag beschreiben könnt. Wann stehe ich auf? Um 6:30? Um 6:45? Oder um 7:10? Die richtige Antwort ist 6:30 oder 6:30 Uhr. Wann steht ihr? Eigentlich jeden Tag auf. Früher oder später als ich. Mein Tag ist etwas anders als der von Neil. Ich stehe bereits um 5 Uhr morgens auf und mache ein paar Fitnessübungen. Dann bin ich bereit für den Tag und kann Stress besser bewältigen. Benutzt ihr auch öffentliche Verkehrsmittel? Ich fahre nicht mit dem Bus. Ich fahre jeden Morgen mit der U-Bahn. Und dann noch ein paar Stationen mit der Straßenbahn. Wenn das Wetter schön ist, hole ich mein Fahrrad aus dem Keller und fahre damit zur Arbeit.
Um wie viel Uhr beginnt ihr mit eurer Arbeit? Wann seid ihr in der Schule, an der Uni oder am Arbeitsplatz? Ich arbeite nicht mehr, ich bin in Pension. Aber ich war immer ein Frühaufsteher. Mein Leben lang. Ich war jeden Tag schon um 2 Uhr an meinem Arbeitsplatz. Das ist wirklich sehr früh. Was war Ihr Beruf? Ich war Bäcker. Für einen Bäcker ist 2 Uhr morgens eine normale Arbeitszeit. Macht ihr Mittagspause? Und falls ja, wie lange? Ich habe oft keine Zeit für Mittagspausen, weil ich ständig Meetings und Termine habe. Daher muss ich öfter zwischendurch einen Sandwich essen. Aber am Abend gönne ich mir ein schönes, warmes Essen. Und gehe manchmal auch auswärts essen, mit meiner Familie oder mit Freunden. Oder vielleicht auch mit Ihrem Freund? Ich habe keinen Freund. Wir zwei könnten doch auch mal gemeinsam essen gehen. Das möchte ich auf keinen Fall. Wann seid ihr wieder zu Hause? Ist es schon dunkel, wenn ihr nach Hause kommt? Wie viel Zeit habt ihr abends noch? Wie verbringt ihr eure Abende? Ich verbringe meine Abende gern mit Freunden. Wir gehen ins Kino oder treffen uns zu Hause, um einfach nur zu reden. Bill, hättest du heute noch Zeit? Unternehmen wir noch etwas? Das ist eine gute Idee. Gehen wir noch ins Fitnessstudio trainieren? Ich gehe nur jeden 10. Tag trainieren. Und der war gestern. Heute würde ich gern ein Musikkonzert besuchen. Verbraucht man beim Musikkonzert Kalorien? Klar, du kannst dort tanzen, bis du umfällst. Denkt an euren Alltag. Was findet ihr besonders langweilig? Viele Leute finden es langweilig, mit dem Zug zu fahren. Ich sehe das anders. Ich kann im Zug viele Dinge erledigen. Manchmal entspanne ich mich auch und lese ein gutes Buch. Ich hasse es, morgens und abends mit dem Zug zu fahren. Der Bahnhof ist überfüllt. Es gibt kaum Platz in den Zügen. Und was findet ihr interessant? Ich finde meine Arbeit eigentlich sehr interessant. Man lernt viele nette Menschen kennen. Manchmal schließt man auch Freundschaften. Aber die Arbeit kann auch sehr stressreich sein. Dann freut man sich schon auf das Wochenende. Was tut ihr am liebsten in eurer Freizeit und am Wochenende? Kocht ihr jeden Tag? Wie sieht es mit Sport aus? Macht ihr auch Ausflüge? Also ich koche nicht jeden Tag, wie du siehst. Ich mache lieber Ausflüge. Zum Beispiel nach Amsterdam. Das Zugticket war echt billig. Großartig. Ich koche hier schon seit Stunden. Und Neil macht Party in Amsterdam. Ich frage mich, wie er seine Reisen finanziert. Er ist Student und arbeitet nicht. Wie ich meine Reisen finanziere. Mit meiner Kreditkarte natürlich. Aber ich habe nicht gern viel Bargeld dabei. Das ist ein Risiko und auch hier gibt es leider Taschendiebe. So wie in fast jeder Großstadt. Bin ich hier der Einzige, der am Wochenende im Haushalt arbeitet? Fragen wir doch einmal eine Familie. Fragen wir die Eltern von 3 kleinen Kindern. Um Himmels Willen, was ist denn hier passiert? Was soll ich sagen? Früher hatten mein Mann und ich noch richtige Wochenenden. Aber wenn man Kinder hat, gibt es immer zu tun. Und unser Hund hat gerade unser Wohnzimmer demoliert. Bevor noch mehr demoliert wird, machen wir besser Schluss. Hat dieses Video euer Deutsch verbessert? Ich hoffe es. Welche Themen interessieren euch noch? Ich freue mich auf eure Kommentare und wünsche euch noch einen schönen Tag.